Mama, ich hab dich nie... Meine Mama bedeutet für mich die Welt, denn sie bringt meine Welt seit 23 Jahren zum Drehen. Meine Mama ist für mich das größte Vorbild. Ich fühle mich niemals einsam, solange ich meine Mama habe und sie ist mein Zuhause. Meine Wurzeln und das Allergrößte, was es gibt. Ich kann alles mit ihr besprechen, ich muss mich nicht feststellen. Mama, für mich bist und bleibst du einfach die Größte, die Tollste und die Beste. Die Mama ist immer die Beste. Meine Mama ist für mich tatsächlich, wie ich immer mehr feststellen darf, ein Teil von meiner inneren Stimme geworden. Das heißt, egal wo gerade irgendwie lange Mädchenreise hingeht, die Mama ist immer dabei. Meine Mama ist für mich die Beste der Welt, weil sie mir meine Geschichte vorlesen und weil sie mich immer in den Arm nimmt. Meine Mama ist für mich der Fels in der Brandung. Und ich wüsste nicht, was ich ohne sie machen würde. Ich kann es gar nicht so in Worte fassen, was meine Mama für mich bedeutet, weil sie einfach alles für mich bedeutet. Aber wenn ich mich für eins entscheiden müsste, dann ist meine Mama eine Heldin für mich. Meine Mama ist jemand für mich, der immer da ist. Meine Mama ist für mich etwas ganz Besonderes. Meine Mama ist für mich eine Löwenmutti, die immer für uns kämpft. Ich bin mir gerade einer Sache nochmal ganz bewusst geworden. Und zwar hat meine Mama mich wirklich immer ermutigt, den Weg zu gehen, der mich begeistert. Und dafür bin ich unendlich dankbar. Mama, danke, dass es dich gibt und dass du jeden Weg, den ich bisher gegangen bin, egal wie chaotisch oder schwer war, dass du immer mit mir gegangen bist und dass es dich gibt und dass du immer für mich da bist. Danke, liebe Mama. Danke, liebe Mama. Danke, liebe Mama. Ich hatte so lieb. Du bist die Beste für uns. Danke, Mama. Danke, Mama. Lieben Dank, Mama. Danke, Mama. Alles richtig gemacht. Happy Mother's Day, everyone.